Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, diese Woche sind wir in dem kleinsten Ort, in dem wir je waren mit den Heimer Gschichten. Wir sind zwischen Ingolstadt und München im Ort Dellnhausen. Es war zwar der kleinste Ort, aber es ist auch der musikalischste, in dem wir je waren. Denn wir haben all diese Geschichten hier für Sie eingesammelt. Wir haben bayerischen Gedichten gelauscht. Es gab eine musikalische Uraufführung. Die Dellnhausener Showdamen haben versucht, mir ihre Choreografien beizubringen. Wir durften die Hot Pants kennenlernen. Außerdem die Landjugend mit Pfarrer Stefan Rauscher sowie Bader Senior und Junior und die Drohrbodn-Musi. Ich freue mich, wenn Sie einschalten, Montag bis Freitag um 7:45. Bis dann. Bravo.